Die USA erlauben Belarus wieder Boeing-Ersatzteile. Und damit ist eine der für Russland unangenehmsten Sanktionen praktisch ausgehebelt. Der US-Sondergesandte John Cole kündigte an, dass die Sanktionen gegen Belavia aufgehoben sind. Die Airline darf wieder Boeing-Teile kaufen und Maschinen warten lassen. Die USA sprechen sogar von einer Normalisierung der Beziehungen. Offiziell geht es nur um Belarus, doch der Bedarf dort ist klein. Russland dagegen leidet massiv unter dem Teileembargo und Belarus war schon früher eine Drehscheibe für Umgehungsgeschäfte. Es ist also mehr als wahrscheinlich, dass diese Teile auch in russische Jets wandern. Die Absurdität: Mitten im Krieg lockern die USA indirekt Sanktionen gegen den Aggressor. Das ist ein Messer in den Rücken der Ukraine und Europas. Schon wieder.